Servus, die Wadeln. Ich wollte euch allen nur ein frohes neues Jahr wünschen. Ich bin gerade von meiner Oma heimgekommen, von der Slowakei. Jetzt fahre ich bald wohin. Wohin sage ich nicht, aber ich fahre auf jeden Fall wohin. Und liebe Grüße auch an Niki, Sebastian. Ein frohes neues Jahr. Und ja, dem gibt es nichts zu sagen. Danke. Ich bin ganz frohes neues Jahr und ciao und macht's gut.